Okay, Leit, habe die Ehre. Ihr seht schon, was ansteht. Wir spielen den Prinz aus Persien und den Sand der Zeit. Ja, pass auf. Ohne große Umwege legen wir los. Ja, und da sind wir schon mal im Tutorial. Viele Leute denken, Zeit sei wie ein Fluss, der sanft und sicher in eine Richtung fließt. Ich aber habe das Antlitz der Zeit gesehen. Und ich sage euch, sie haben Unrecht. Zeit ist ein Ozean im Sturm. Ihr werdet fragen, wer ich bin und warum ich so spreche. Setzt euch und ich erzähle euch ein Märchen, wie ihr es noch nie gehört habt. Zuerst wisset, dass ich der Sohn Scharamans bin, des mächtigen persischen Königs. Auf dem Weg nach Asad durchquerten wir mit einer Handvoll Männer Indien, wo die Hoffnung auf Ehre und Ruhm meinen Vater zu einem fatalen Fehler verleitete. Jetzt, mein Sohn! Euer Majestät, ich hoffe, ihr erinnert euch eures Versprechens. Die Schatzkammer des Maharajas liegt dort. Seht, wie er reitet, wie der Sohn eines Kriegers. Ihr glaubt, ich habe Mitleid verspürt, als ich die Zerstörung sah? Oder ich sei nachdenklich geworden, als ich merkte, wie schnell eine heile Welt in einen Albtraum verwandelt werden kann? Ihr irrt gewaltig. In diesem Moment hatte ich nur eines im Sinn. Ich wollte in meiner ersten Schlacht für meinen Vater Ruhm und Ehre erringen. Okay, Leit, da sind wir jetzt. Und zwar im Tutorial. Aber ich kenn mich schon aus, gell? Ich hab's ja schon mal gespielt. Oh. Ja, da hat es weggehaut. Was sagt er denn? Die Kamerasicht mit der Maus. Ja gut, das weiß ich schon. Warte mal. Eigentlich wollt ich ja mit dem Controller spielen, aber war mir zu umständlich. Wo möcht ich denn hin? Da oben, warte mal. Was sagt er? Mit Leer springen. Jawohl. Da treten jetzt. Gott. Ui, wird aber heiß zu, ha? Die Außenansicht. Was haben wir denn da? Aha, ja gut. Ich glaub, ich kenn mich aus, ein bissel. Oh, was hab ich gemacht? Um Gottes Willen. Zweite Phase in den Tod gesprungen. Wollt ich da mit? Ja, pass auf. An der Wand laufen. Eine Spezialität. Die Spezialität des Prinzen. Moment. Zuhauen kann auch gehen. Der werte Herr Prinz. Ja, was ist das für einer? Legt er sich hin? Schon, oder? Das war die Freiwillige und legt die hin. Also, Abbruch. Also. Moment, kurz ausprobieren. Schaut denn aus, kann ich blocken? Oh, nix. Ja, gut. Werden wir schon hinkriegen. Hallo Freunde! Du, gell? Der Schlung. Und ihr da? Noch nicht nur. Pass auf, sie kämpfen? Ja, gut. Los, weiterkämpfen. Nach Ruhm und Ehre strebten an diesem Tag viele Männer, um von ihrem König die Worte zu hören, die einst Chosroe zu Rustam sprach: „Ihr seid der tapferste meiner Krieger. Doch als mein Schwert Blut kostete, wusste ich, nicht durch Töten würde ich die Anerkennung meines Vaters erlangen, sondern als der Mann, der zuerst die Schatzkammer des Maharadschas findet.“ Ja, Kumpel, ich such kein Ruhm und Ehre, sondern Gegner. Die sind da unten. Ihr Gegnerlein, ich komme. Grüß Gott, bin der Prinz. So, bleib nur da. Oh. Du so mehr. Muss ich mal blocken. Der schlongt mich. Alter. Jawohl. Alter, mir sagen, den hab ich en Scheitel gezogen. Pass auf, da möcht ich rein. Kann er sprinten? So, das ist scheiße. Schneller ist der Prinz nicht. Ich weiß ja nicht. Ist da was drin? Nee, oder? Ja gut, nix versteckt. Heit gibt's keine Goodies. Oh. Ja, pass auf. An der Mauer entlang. Wo ist er denn? Ach so. Nein, oh Gott, bleib da. Nach oben. Ja, wer bläht denn da, hä? Was sagt er? Rechtsklick. Jawohl. Da sauft er wie ein Weltmeister. Moment, jetzt mag ich ein bissel raffe. Den Herrschaften da. Moment, Wandsprung. Oder weg. Ist ja wurscht, erschlagen. Hört auf. Okay, Freunde. Jetzt hat er gesagt, ich muss irgendwo da um, gell? Pass auf. Ja, die Kletteranlagen gehören dazu beim Prinzen. Moment, da sind wir. Zu denen möchte ich. Freunde, legt euch nicht mit mir an. Bin gefährlich. Du, gell? Ein Dönerspieß. Hey, fix, sehn du nix. Vor lauter Gesindel. Hey, warte mal. Sauf einmal aus aus dem Becken. Ja, wo möcht ich denn hin? Da bin ich reingekrochen. Ach so, noch 100. Warte mal. Vorsicht, ich komme. Dauert grad ein bissel. Anlaufschwierigkeiten. Wobei. Mir geht es so besser. Pass auf. Nein, andere Richtung. Und oben in der 100. Soll ich beim nächsten Mal von hier ab weitererzählen? Mit Speichern, schon, oder? Geht schon. Gut. Beim nächsten Mal fangen wir hier an. Was sagt er dann? Möcht er noch rund? Nicht, oder? Möcht er um mich? Oh. Ja, und da? Moment, Trick 17. Aber da ist nix, oder? Der möcht, dass ich hier rumbleib. Ach so, wart einmal. Der Mauersprung. Den brauch ich auch noch öfters, gell? Und dort lag er, außer Reichweite, der Dolch der Zeit. Eine würdige Trophäe für den Sieg in meiner ersten Schlacht. Wenn ich ihn doch nur erreichen könnte. Der Dolch der Zeit. Ja, pass auf, den erwisch ich schon. Wie schaut denn da aus? Nein, oh Gott, was treibt er? Dieser Akrobat. Ja, was haben wir da? Ein Locker. Die Sanduhr zog mich in ihren Bann. Aber sie zu bewegen, bedurfte es eines Dutzend Soldaten meines Vaters. Ich brauchte eine handlichere Beute. Oh Gott, da die Steuerung. Pass auf, muss ich da rauf, zu dem Dolch. Scheiße, wohin? Pass auf, geht auch noch. Dolch, ich komme. Da kommt er nicht rein. Scheiße. Pass auf. Möcht der da um mich, ha? Wie schaut denn aus? Schon, oder? Und oben da um mich. Ja, Buam, es geht los. Geht mir schon langsam ans Leder. Wobei, geht noch, oder? Autobahn! Der Prinz kommt. Scheiße, Rummenigge, Affe. Warte mal. Der möcht doch. Ja, der möcht um mich, oder? Warte mal. Scheiße, wie mach ich denn das? Tät ich gemeint, ich kann einfach da ummilaufen. Ja, das geht doch. Ich hab mich schon gewundert. Pass auf. Nein, andere Richtung. Jetzt. Ja, seht's, oder? Ja, da sin mer.